Was Oh. soll ich? Ich kann ein Schwert nehmen. Bringt mir ein Schwert etwas? Ich muss mal schauen, was ich überhaupt da habe. Ich habe so ein komisches, abgenutztes Grossschwert. 2 bis 4 Schaden habe ich im Moment. Ich nehm, glaub, der Distelholzstab, oder was das soll sein. Das habe ich im Fall da auch gerade. Ich weiß, ich kann auch so Schwerter nehmen. Aber der bringt mir wahrscheinlich nichts, oder? Obwohl, es macht 6 bis 10 Schaden und das Schwert macht weniger. Hey, die habe ich ja vorher gerade umgebracht, oder? Die Spinne, wo man ich jetzt müsste. Ich weiß jetzt nicht, was ich sollte nehmen. So, da. Aha, der ist viel langsamer, der Stab. Ich habe jetzt den Stab. Dann habe ich noch so Spinnen, die kann ich. Ich nehme, Wo, glaub, das teilweise. Schwert da. Ich habe 11 und Verkaufspreis ist 22 Kupfer. Annehmen. So, jetzt muss ich. Was muss ich jetzt machen? Die ist Level 7. Grintis die Üble getötet. Das muss ich jetzt auch. Das habe ich schon mal gemacht. Muss ich die nachher einfach auch noch mal umbringen, oder was? Ich kann sie nicht angreifen. Ah doch, Doch. jetzt ist es gegangen. Schau dort hinten, die habe ich schon umgebracht da hinten. Ah ja. Nachher muss ich warten, bis sie wieder kommt, oder was? Ich bringe sie jetzt schon zum zweiten Mal um. Kann ich echt das Teil dort angreifen? Immun. Nein, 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 ich kann knapp werden. Ich hau jetzt einfach Nein, das tot. nein, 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 nein. Ja. Huh. Noch 3 von 97 Gesundheit. Oh. Meinst du, ich sollte vielleicht da nicht so zu fest reingehen? Jawohl, nein, ich bin Ja, besser doch, als du. Wie viel doch, Leben hast du insgesamt? Ich habe eine Zeit lang vergessen zu schiessen. Wie viel Leben hast du? Ich habe 97. Ich habe 117. Wo ist Ich habe eine die Zeit lang eben vergessen zu schiessen. Jetzt habe ich die einfach zweimal umgebracht. Was ist das für eine Serie? Das ist eben die, die uns Quest gegeben hat. Ja, das ist schon klar. Aber wo ist Wo jetzt die hat die scheiß Quest? Spinne? Die muss wieder kommen. Wo, jetzt bin ich wieder draussen. Wenn du dann die nächste Quest annimmst, dann bist du wieder draussen. Warte schnell auf mich, ich muss jetzt noch die Spinne umbringen. Und kommst zu dieser Mondpriesterin. Es hat da gerade mega viel. Drei andere noch. Muss sie auch als erstes angreifen. Wenn sie dann würde kommen. Ich habe keine Ahnung, was das bringt. Ich lege es einfach an. Ich habe den Ruf. Wie ist mein Ruf? Freundlich bei der Allianz. Bei der Ah, da Dara. ist sie. Kann ich das erhöhen? Nein, jetzt greift sie diese an. Hoffentlich zählt es trotzdem. Nein, ich glaube von nicht. Soll ich da auf dich warten? Ah doch, es hat zählt. Ah. Und ich kann sogar schon das Zeug aufnehmen von ihr. Hallo. Hallo. Was ist das? 18 Rüstung, 11 Rüstung. Ich laufe schon mal gegen Pfeil. Ist gut? Warte Oder schnell. soll ich auf dich warten? Hey, ich habe ein Cape. Rücken. Nehmen wir das. Ich habe ein Cape bekommen. So geil. Annehmen. Tschu. Jetzt muss ich wieder mit der da reden. Kommst du auch ein Cape über? Was? Ui, ich habe ein Cape bekommen. Ein Silber habe ich bekommen. Ich habe ein Cape. Wie viel habe ich eigentlich? Ich habe schon 4 Silber und 18 Kupfer. Was bringt die Kristallfiole? Ich glaube, mit der wenn wir das gefüllte Kristallfiole. Wenn wir den etwas füllen mit der. Kommst Ja, gerade. Warte, ich muss da noch. Ich habe jetzt gerade irgendetwas bekommen. Das genau, das muss ich noch anlegen. Du? Schwimmst du jetzt nicht gerade durch den See durch? Doch? Doch, das bist du. Du Fisch, du. Da in die Richtung müssen wir. Oder? Hä? Jetzt ist es gerade irgendwie verschwunden. Bei mir hat sie die Richtung hingezeigt. Ah, ich gehe mal zu dem komischen Brunnen da. Ja, der ist wahrscheinlich der. Der sieht richtig aus. Und jetzt müssen wir das dort reinleeren, oder was? Ich komme jetzt auch mal in den rein. Ah ja, jetzt soll ich es füllen. Hey, der ist auch da drin. Hey, Füllen. geiles Dich. Kommst du auch ein bisschen nackt baden? Was für viel Satz ich noch so. Also zurückgehen. Dum, dum, dum. Hey, ich bin schneller, ich bin schneller. Nein, ich bin schneller. Nein. Nein. Juhu. Ich bin schon voll 2 Kunstgumper. Ist mir echt draussen rum schneller? Ich probier's grad mal. Oh nein, ist grad zu hügelig. Bin ich schneller? Bin ich schneller? Nein, nein, ja, bin knapp. Nein, ja. Ah, ich bin schneller. Nein, Nein. genau gleich. Ja, ich bin noch ein bisschen Wieder losgegangen. weiter. Schon wieder ein Silber. Annehme. Bringt die gefüllte Dingsbums irgendjemandem. In die Wem? Richtung. Aha, dort hinten ist Ah, das so ist, glaube ich, wieder jemand im Baum hinein, oder? Im Baum rein. Ja, Die Baummenschen. wenn wir wieder rundherum laufen. Im Baum, im Baum. Kann man echt der Lehrerin das Zeug verkaufen? Ich glaube schon. Machen wir gute Geschäfte mit ihr. Oder da drinnen hat sicher. Ey, ah. Da drinnen hat sicher irgendwo einen Laden. Die Irrlichter. Oder Irrwichter. Ja, immer. Ah, ja, nein, nein. Ah, aussen. Schade. Muss ich jetzt oben hin, nicht, oder? Ich glaube, wir müssen einfach da rein. Nein, ich muss nicht oben da oben hin, oder? Also da ist falsch. Da oben ist auch falsch. Ah, jetzt habe ich zwei falsch oder bekommen. Da rein auch. Wo, da? Wenn wir doch rauf. Also da ist es nicht. Oder schon? Ich gehe noch. Ich gehe mal rauf. Ah nö, auf der Spitze steht's. Wir müssen ganz rauf. Ah, dann müssen wir aber aussen um, oder? Ich sollte nur mal lesen. Ich weiss nicht, geht's aussen um irgendwo rauf? Ja, doch, da ganz aussen. Da, der, wo ich runtergekommen bin vorher. Okay, du weißt nicht, wo das ist, aber Ich laufe dir einfach mal nach. Da, der da rauf. Vermute ich mal. Nein, jetzt müssen wir dort raufgehen. Okay. Klettern. Wir bauen jetzt wie bei Minecraft einfach Leitern dran, oder? Gell. Jetzt müssen wir noch schauen, dass wir nicht runterfallen. Da müssten wir aber noch ein paar Bäume umhacken. Stimmt. Und zuerst noch eine Axt machen. Der grosse Baum gibt sicher ein Deck voll. Oh, hello sexy lady. Oh Wer? ja, genau. Ich stehe noch so violette wie dich. Wenn wir nicht drin. Nein, weiter auf. Das Oh, ist schau, da ist schon schon wieder wieder so ein. Hey, der kommt ab, ist der behindert? Der ist sicher jetzt fast tot. Nein, ich glaube, es gibt so etwas mit Zwinkern, habe ich mal gesehen, aber ich check nicht, wie das geht. Was, Zwinkern? Ja, so Zwinkern habe ich mal im Grüße Mager, Grüße Krieger, hat er das bei dir auch gesagt? Okay, jetzt wieder schauen, was man kann brauchen. Oh, ich bin Level 5, Mann. Ich kann nachher gerade die nächste. Öh, das gibt 171 Rüstung. Das Schild, das nehme ich jetzt gerade. Und jetzt bin ich Wow. Level 5. Wie kannst du das schauen, wie viel es gibt? Bei mir gibt's Haltbarkeit 60, 21 Rüstung. Ich habe 171 Rüstung. Beim Wie kann man Schild. das schauen? Du musst einfach drauf gehen, auf C und nachher gehst du auf den Gegenstand und dort siehst du es. Das gibt 21, das gibt 11 Rüstung, das gibt 9 Rüstung, Sag mal, da Es gibt runtergumpen, da ist gerade so ein das gibt Sprungbrett. 19 Rüstung, das gibt 13 Rüstung. Gell, go, gell, komm, komm, ah, hopp. Hättest Kann du ich dich gern? runterschöpfen? Nein. Nein. Schau, der vorher ist doch da runtergekommen. Ah, vielleicht kann man. Wow. Es hat mir 50 Fallschaden gegeben, okay, das ist nicht so schlimm, ich habe 136 Leben. Jetzt bin Ich ich komme da auf da in dem den See Dach. runter. Was passiert, wenn man stirbt? Ah ja, dann kommt man in den Friedhof. Jemand! Bist Ich lebe durch die Luft! Ja. Das ist schön Bug. Wo bist du? Ich komme jetzt genau so Ah, ich zum seh See dich. hinter. Ich bin durch die Luft runtergelaufen. Ey, wir hätten im Fall wieder irgendwo in einem Baum Und ich hinein habe müssen sein. und ich hab einen Erfolg bekommen. Wie tief kann man fallen? Hey, je, Mann. Ich glaube, das war eh ein Bug gewesen. Ja, aber wir müssen jetzt, glaube ich, wieder in den Baum hinein irgendwo. Und jetzt noch ein Quest. Hast du gesehen, wie ich durch die Luft gelaufen bin? Nur kurz mal schnell, aber nicht Ich richtig. bin Jesus. Jesus läuft aber übers Wasser und nicht über die Luft. Ja, ich bin übers Wasser, über die Luft gelaufen, in der Luft übers Wasser gelaufen. Ah, ich möchte schneller sein. Hey, ich habe voll den Muskelprotz da. Voll Ich den auch. Knukem. Ey, Nein. ey, ey, ey. Fail. Ein Magier als Muskelprotz. Okay, jetzt müssen wir ihn noch drin. Können wir eigentlich Zwerge gehen überfallen? Zwerge sind sicher nicht so gut, oder? Oder? Wie meinst du überfallen? Ja, sogar überfallen. Einfach. Dann müssten Ey, wir. ich muss einfach voll in die andere Richtung gehen. Hä? Wo ist jetzt das schon wieder? Ist aber nicht schon wieder zuoberst. Ich muss einfach voll in die andere Richtung gehen. Das ist jetzt irgendwie blöd. Ich muss zu hinten gehen. Warte kurz. Ne? Nicht, ich habe da irgendwo ein Ding, ein Ausrufezeichen. Ich kann. Jetzt bin ich, glaube, wahrscheinlich gerade falsch runtergekommen. Sollte ich nochmal raufgehen? Ich probiere mal, etwas zu verkaufen. Ich muss zuerst mal da noch schauen. Schau da, das verkaufe ich dir da 1 für 24. Kann ich denn das jetzt so aufdrehen oder Nein, so? das ist es auch nicht. Nein, jetzt muss ich nochmal dort rauf. Heissen die echt Verkäufer oder so? Bö, ich muss jetzt nochmal dort rauf. Ah ja, da kann ich sicher etwas verkaufen. Wow, jetzt habe ich 6 Silber. Ich habe auch 6, aber ich habe noch nichts verkauft. Ah, Verkaufst du das schon, oder? laufen wir halt nochmal auf den Baum rauf. Ruf, was ist das eigentlich? 3525 von Ich 6000. hoffe, ich verkaufe das. Freundlich. Eisenschmiede, dort bin ich ja noch gar nie gewesen. Das gibt mir Psst, hier 13 ist Rüstung und Es ist irgendwie schon noch geil gemacht. Das gibt mir 21 Rüstung, kann ich das also verkaufen. Du kommst in einen Raum rein, wo zwei am Reden sind, und nachher sagt die, psst, hier ist jemand. Ja genau, ich komme nochmal auf den Baum rauf. Wie viel hast du gerade genau? Wie viel Silber? 6 Silber und 18 anderes Ding. Kupfer. Ich habe 6 Silber und 93 Kupfer. Bring das Gefäß irgendjemandem. Hast du die Quest da oben in dem Fall schon wieder angenommen, oder? Ja. Habe ich nicht. Oh. Also Oh, kommt jetzt da. laufe ich auch über Dings. Ja, in ich der möchte Luft. sehen. Gell, das ist geil. Aber irgendwie kann ich mich nicht bewegen. Ich im Fall auch nicht, ich bin einfach so runtergeslidet. Ich kann mich einfach so drehen. So. Jetzt bin ich wieder drinnen. Wie tief kann man fallen? Gell, hast du auch bekommen? Aha. Ich mache jetzt ein bisschen den Pfosten da. Hey, hallo. Wie geht's, Schätzli? Hey, ich kann mal noch schauen, ob ich schon wieder neue Dings kann kaufen. Ich tue mich gerade ein bisschen. Was kannst du kaufen? Oh ja, das kann ich auch noch. Das mache ich auch gerade. Neue Zauber. Ja, du kannst keinen Zauber, oder? Bei dir heißt es wahrscheinlich anders. Ja, einfach in so einer Attacke oder etwas. Aber beim Sturmangriff ist voll der Fehl, ich muss 8 Meter entfernt sein, dass ich den machen kann. Ah, wie lang ist dein Bildschirm? 7 Bildschirm entfernt, oder wie? Was? Den habe ich jetzt nicht gecheckt. Ist egal, ich habe es auch fast gesagt. David. Yeah, jetzt habe ich etwas erlernt, nämlich Feuerball, oder? Nein, Feuerschlag. Musst Was nachher hat auch. gesagt? Ey, hast du jetzt auch Ziele? Bringt das teilweise gefüllte Gefäß zu irgendjemandem? Ja, und dann muss ich so weit laufen. Hey, schau, da ist etwas unsichtbar. Hey, hallo? Nötig der Stufe 5. Nein, nicht, das war der Schatten von der gewesen. Der ist ja vorausgelaufen. Ah, cool. Wenn ich eins besiegt habe, dann kann ich das machen und dann. Wo bist du genau? Das ist mir auch schade, aber es hat jetzt ein. Ich habe jetzt gerade die neue Fähigkeit gelernt. Ich warte doch vor Jetzt habe ich nur noch 4 Silber. Auf dich. Ja, ich sehe dich gerade dort hinten. Hallo. Hallo. Oh Wo? nein, jetzt bin ich nur rum. Da hinten, da. Ah nein, das bist gar nicht du gewesen vorher. Ich bin jetzt Da vor bin dem Baum raus. Da, ich habe so ein Irrlicht bei mir. Oh, was ist das für ein Fail? Es geht einfach Steam auf.